Herzlich willkommen zu der neuen Stellplatzbewertung in Ahaus, Deutschland. Der Stellplatz heißt Kombibad Aquahaus. Der Wohnmobilstellplatz ist ein bisschen außerhalb, halt eben bei dem Kombibad. Man darf Maximum 72 Stunden darf man drauf stehen, aber das ist eigentlich vörig, wenn man bedenkt, vor allem, dass er auch kostenlos ist, also man übernachtet hier kostenlos. Es hat Platz für acht Wohnmobile und die Plätze sind eigentlich recht gut bemessen, also es ist überhaupt nicht eng. Entsorgung ist gratis für die chemischen Toiletten und das Grauwasser. Man kann auch Frischwasser auftanken, das allerdings kostet 1 Euro für 80 bis 100 Liter. Man kann aber auch für 10 Cent kann man auch 8 bis 10 Liter, wenn man jetzt einen Frischwasserkanister im Wohnmobil mitführt, kann man befüllen. Alle Plätze haben die Möglichkeit, um an Strom anzuschliessen. Es gibt dafür auf jeder Seite der Parkplätze gibt's so eine Säule. Der Strom ist allerdings auch nicht gratis, 50 Cent pro Kilowattstunde. Neben dem Platz hat es gerade noch ein Aquahaus, darum auch der Name. Und es sieht noch lässig aus. Ich denke, gerade für Kinder mit Rutschbahn ist das eine gute Sache. Was auch noch gut ist, man kommt eigentlich gerade ins WLAN von dem Aquahaus und das ist auch kostenlos. Und es ist wirklich noch ein gutes WLAN. Ja, dann kommen wir zu unserer Bewertung. Und ich denke, wir sind uns einig, wenn ich sage 5 von 6 Sternchen. Jawohl. Super Platz, gut gelegen, vor allem für eine Nacht, also wirklich tipptopp. Und Es war auch ruhig gewesen, oder? Es war ruhig gewesen. Ja, gratis übernachten ist immer gut und Strom und ein bisschen Wasser zahlen, also ich meine, 1 Euro für 100 Liter Wasser, das ist okay. Das ist nichts. Was auch noch gut ist, Keil haben wir, glaub ich, auch nicht gebraucht. Also Keil. Es sind wirklich auch gerade Plätze. Ja. Das ist gäbig. Ja. Ja. Gut, dann bis zum nächsten Mal. Wenn es wieder heisst: 2V on On Tour. Tour. Tschüss Tschüss zusammen. Zusammen. Wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst uns doch einen Daumen nach oben da. Und vergesst nicht, uns zu abonnieren auf YouTube, Facebook, Instagram und Twitter. Wir wünschen euch eine spannende Zeit. Bis zum nächsten Mal. Wenn es wieder heisst: 2V on Tour.